So, herzlich willkommen zu einer neuen Runde Novel Action. Heutiges Thema, kurz und knackig, Schiffe ausrüsten mit Kanonen. Da es Probleme gab, wurde ich gefragt, ob ich dazu was machen kann. Also, das ist ganz einfach. Ihr habt hier pro Deck die Anzahl der Kanonen, die ihr mindestens haben müsst. G steht für ganz, medium oder long. C steht für Caronades, Caronaden. Dahinter immer die Fundangabe. Hier wären es 4 bis 6 Fünder und bei den Caronaden wären es 12 bis 32 Fünder. Hier sind nur 12 Fünder Caronaden erlaubt oder 4 bis 6 Fünder Kanonen. Und hier ganz klar nur 4 Fünder Kanonen und 12 Fünder Caronaden. Es gibt zwei Möglichkeiten, wie ihr das ausrüsten könnt, so ein Schiff mit Kanonen. Der erste ist Doppelklick. Beim Doppelklick zeigt ihr euch an, was ihr im Lager habt. Und ihr könnt die entsprechenden Kanonen aussuchen. Hier wären es diese Obuser. Das ist so ein verbesserter Caronaden-Typ. Die zweite Option wäre, also wenn ihr dann hier draufgeklickt habt, klickt ihr einfach nochmal mit einem Doppelklick drauf und schon sind die Dinger wieder drin. Der zweite Weg ist, wenn ihr das Depot geöffnet habt, könnt ihr die Kanonen rüberziehen. Ihr müsst darauf achten. Wenn 16 Kanonen gefuttert sind, muss euer Stock, den ihr da habt, auch mindestens 16 Kanonen haben. Also ich habe jetzt hier nur 6 Fünder sind erlaubt. Ich habe jetzt hier nur 6 Kanonen drin. Die anderen sind hier unten. Wenn ich die jetzt hier rüberziehen würde, würde das nicht funktionieren, weil es zu wenig sind. Hier sind es 16 Stück. Ich ziehe sie rüber und schwuppdiwupps sind sie drin. Wenn ihr die wieder raushaben wollt, Rechtsklick zum Depot senden sind sie da. Der einfachere Weg ist für die Anfänger, wirklich einfach Doppelklick drauf machen und dann wird euch das angezeigt, was ihr hier drauf bauen könnt. Und so rüstet man ein Schiff schnell mit Kanonen bzw. Karunaden aus. Das soll es zum Thema Ausrüsten von Schiffen mit Kanonen gewesen sein. Bei den Gans ist es übrigens egal, ob ihr Longs oder Medium nehmt. Das macht keinen Unterschied. So dann, ciao, ciao.